Hey, die Ehre miteinanner. Ich bin's, der Birger. Tja, Freunde der Sonne, Quizfrage. Wie schnell kann eigentlich ein Jahr vergehen? Ja, ich glaub schon. Alter, mir kummt's vor, als wär Sommerpause grad erst gewesen. Mir kummt's vor, als hätt ma grad erst Madison gespielt. Als hätt ma grad erst The Last of Us gespielt. Als hätt ma grad noch mal am Anfang des Jahres, ein wenig nach Weihnachten, DayZ gespielt. Keine Ahnung, ich weiß nicht, was die Scheiße soll, aber unsere Eltern haben irgendwie recht gehabt. Je älter dass du wirst, desto schneller vergeht Zeit. Und jetzt ist es schon wieder soweit. Freunde der Sonne und des billigen Alkohols und der vor allem unterirdisch schlechten niederbayerischen Unterhaltung. Es ist wieder Sommerpause. Eigentlich mach ich dieses Video eben so, da ist am Montag oder Mittwoch noch schnell ein Stream. Der ist aber jetzt schon vorbei, den hab ich letzten Mittwoch schon gemacht. Wenn's was anderes, dann kann ich dir auch nicht helfen. Tut mir irgendwie aber auch nicht leid. Was weiß ich, Alter. Das hier soll das alljährliche kleine Infovideo sein, dass zumindest ein paar mehr Leute mitkriegen, solange auf dem Video kein How-To oder Kruzifix draufsteht. Eigentlich sollt ich draufschreiben, How-To, Kruzifix, Sommerpause, dann sehen's vielleicht ein paar mehr Leute. Aber damit ein paar mehr Leute mitkriegen, im August kommt nix. Hauptsächlich geht's dabei um die Streams. Wir haben natürlich wieder ein paar Podcast-Folgen aufgenommen, die während dem August kommen, jeden Sonntag. Die haben nicht ganz so lang wie eine normale Folge, haben ein bisschen kürzer, aber es sind Themen, die ihr uns vorgeschlagen habt, und die kommen natürlich jeden Sonntag. Nicht bei mir hier auf dem Kanal, wer das auch immer noch nicht mitgekriegt hat, unser Podcast hat einen extra Kanal, den findest du unter Speziwirtschaft. Zauberhaft! Ich bin wieder zurück am 4. September, am Montag. Das ist der erste Stream. Und dann machen wir weiter in alter Frische. Und über den Herbst und Winter gibt's ja wieder ein paar mehr Streams. Da kommen auch ein paar neue Spiele. Was das alles ist und was mir genau das gibt, kommt vielleicht auch ein neues Format. Haben wir uns auch in die Streams unterhalten. Einige wissen's, einige aber nicht. Ist mir scheißegal. Hauptsache, so viele Leute wie möglich kriegen's mit, dass ich jetzt den ganzen August für euch auf YouTube, sag ich jetzt einmal, nicht anwesend bin. Ich bin natürlich im Discord und ganz ehrlich, es ist wie jedes Jahr, probier es, dass ich mich so weit distanziere in dieser Zeit von diesem Kasten, wie's irgendwie geht. Aber wenn ich da aus dem Fenster rausschau und meinen Wetterfrosch, meinen nicht existierenden, frag, dann sagt mir der, ja, den ganzen August wird's einfach pissen und pissen und dann scheint 5 Minuten die Sonne und dann pisst's wieder. Und wenn nicht, dann geht der Wind so dermaßen, dass du die nicht aufmachen kannst, weil die sonst da davonfliegt. Keine Ahnung, was die Scheiße eigentlich soll. Darum wird wahrscheinlich sowieso passieren, dass ich entweder in Jagged Alliance oder in Baldur's Gate 3 versenk. Aber gut, das ist ja das, was ich, was soll ich machen? Fortfahren werden wir wahrscheinlich auch nochmal. Und vielleicht schaffen wir's einmal irgendwann an einen Weiher, dann muss ich nicht vor dem Kasten sitzen. Ich werd mich anstrengen. Aber das kann euch alles scheißegal sein, ist mir völlig wurscht und Banane. Hauptsache, ihr wisst Bescheid, dass ich erst am 4. September wieder da bin. Da geht's dann wieder weiter mit Streams, vielleicht auch mit dem einen oder anderen Video, who knows. Und dann starten wir in die Season 6. Holy shit, ist das schnell vergangen. Tja, was sagst du so dazu? Ist eigentlich schon gestört. Fragen wir nochmal in die Runde hinein. Was war das Highlight für euch in Season 5? Betrifft natürlich hauptsächlich Stream-Zuschauer, aber wer weiß. Schauen wir mal. Tja, dann ist es mal wieder Zeit, so einmal im Jahr mindestens, vielleicht zweimal im Jahr, vielleicht auch Quantrillion mal, gibt's die Zahl? Gibt's die Zahl Quantrillion? Ich weiß nicht. Egal. Ich ziehe erneut zum fünften Mal hintereinander meinen imaginären Hut. Es ist mir stets eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen, und ich hoffe, ihr habt weiterhin Spaß. Ein Dankeschön an alle, die immer zuschauen, die im Chat aktiv sind. Natürlich danke an Leute, die Donations da lassen. Ein Spezialdanke an alle meine YouTube-Mitglieder. Ich hoffe, ihr seid auch nach dem August noch da, und bei euch geht's mir ganz speziell darum, dass ihr wisst, dass ich nicht da bin im August. Vielen, vielen Dank für alles. Schauen wir mal, was in der sechsten Season so passiert. Who knows? Und jetzt tät ich sagen, trötet ma einmal noch in die Todeströte, um Season 5 so ein bisschen zu beenden. Und dann tät ich sagen, sehen wir uns im September wieder. In alter Frische! Und was er dann derben, das überlegt sich der Zukunftsbirger. Ich hab jetzt Urlaub! Bäh! Und jetzt schleicht's euch. Merci für fucking alles. Habe die Ehre. Habe! Urlaub! Bäh, okay, bye! Ah, ich bin hängen geblieben.